Guten Morgen. Wir haben diesen Karfreitag angefangen mit Leut Nummer 172. O wünschte Jesu Erbarmen des Herzens, Seele, stehet auch offen für dich. Du brauchst nicht länger verschmachten den Schmerzen, denn auch für dich er am Kreuze verblüht. Für er ruft, o komm, wie du bist, gib mir ein trauriges Herz, wie es ist. Rettung von Sünde und Friede und Freude findest du nur bei dem Herrn Jesus Christ. Volle Erlösung hat er uns erworben, da unsere Sünden am Kreuze er trug. Für die Verurteilten ist er gestorben, Gottes versöhnt ist das nicht genug. Wie er ruft, o komm, wie du bist, gib mir ein trauriges Herz, wie es ist. Rettung von Sünde und Friede und Freude findest du nur bei dem Herrn Jesus Christ. Kommt denn ihr Seelen, ihr Sünder, kommt alle, nehmet ihr Gabe für jedes Vergehen. Brachte uns Adam auch alles zu Falle, ist auch für alle Erlösung geschehen. Wie er ruft, o komm, wie du bist, gib mir ein trauriges Herz, wie es ist. Rettung von Sünde und Friede und Freude findest du nur bei dem Herrn Jesus Christ. Komm zu dem Heiland, dem Fels aller Seele, hab sein Verdienst darfst du nehmen als dein. Denk nur, du brauchst dich nicht länger zu quälen, er will im Himmel dich sehen lass sein. Wie er ruft, o komm, wie du bist, gib mir ein trauriges Herz, wie es ist. Rettung von Sünde und Friede und Freude findest du nur bei dem Herrn Jesus Christ. 105. Fire.
Weinen möchte ich bitter weinen, Jesu Anblick bricht mein Herz. Selbst die Sonne mag nicht mehr scheinen, Felsen beben gar vor Schmerz. Dort auf jenem Marterhöhe leidet Jesus Angst und Not. In dem heißen Trübsalstige ist betrübt der Biss und Tod. Möchten Tränen ganz erfließen, ach, wie in sein Blut der Schweiß. Ströme Blutes sich ergießen, aus der Brust die Lieben heiß. Klaffen stehen die Wunden offen, dürsten trägt das Gotteslamm. Nicht auf Lab und Tag fest hoffen, im Geschlacht am Kreuzesstamm. O welch Anblick voller Schauer, Jesus ach, erbarm dich mein. Sieh mein Herz in tiefer Trauer, ich bin schuld an deiner Pein. Ach, wie hab ich dich betrübt, ach, verwundet dir das Herz. Und wie hast du mich geliebt, deine Liebe bricht mir das Herz. Nimmer will ich's mehr vergessen, alles hast du dort vollbracht. Als ich so am Kreuz gesessen, hast du selig mich gemacht. Oh, ich hab es wohl empfunden, dein Blut macht von Sünden rein, und durch deine heiligen Wunden geh auch ich zum Himmel ein. Liebe Geschwister, liebe Freunde, Gäste und Bekannte, Fremde, jeder einer herzlich willkommen für diesen Feiertag, was wir von dir feiern tun. Am Kalender ist nicht Ruhetag angegeben, aber wir haben uns entschieden, von dir und welchen Tag zu feiern, nicht so? Und es ist für uns singen deuten, dass uns war klar durchgelegt, was für eine Bedeutung der Tag hat, und wo wir irgendwie sind, und Tag ist das Vierende. Und ich möchte uns anmuntern, wenn wir uns dort lauten Deut im Hort gehen, wann wir Feiertage feiern und wo wir irgendwie die feiern tun, und dort wieder dann am rechten Sinn feiern tun. Ich glaube, uns ist dort gewandt so, vielleicht hat das mit der Belehrung zu tun, am Stelle Freitag, fällt nicht so, dass keine willkommen ist. Die sind alle sehr willkommen. Aber was ich möchte bemerken, wenn es erst normal wieder geht, dann wollen erste Heldendag und zweite Heldendag vielleicht nicht halb so viele Menschen in der Kirche sein. Und ist die Auferstehung nicht so wichtig als sein Tod? Bloß hast du eine Frau, ne?
Nou, ich freue mich, dass wir hier sein, dass wir uns an die Leute vertiefen, auch so, dass wir sehen, nimmer mehr will ich es vergessen. So, wir tun immer einmal das Jahr extra einen Tag feiern für das. Aber ich glaube auch, dass ich unsere ganze Zeit immer war, ich glaube, vielmals haben wir das im Gebet, wo wir Gott danken für die Erlösung, das, was er am Kreuz vollbracht hat. Und wir sagen, wie, als ich so am Kreuz gesessen, nie wir auch am den Sinn vergeben. So, das meint, wir sind im Glauben um Kreuz gekommen, und da steht es uns die Weichen im Himmel nu auch oben, ne? So, das ist schön, dass wir dort feiern können, und noch schöner, all die, was das vom Horten, im Glauben feiern können. Der, was Jesus als persönlichen Heiland und Herr angenommen hat, wie der erst wirklich stelle Frieden im Horten passiert, nicht so? Ja, nochmals hier ein herzlich willkommen, ich wünsche Ihnen wieder Gottes Segen von dir durch diesen Tag. Wir wollen hier uns einen kurzen Aufschnitt in einer Anleitung mit verführen, mit Lukas 23, Vers 39 bis 46. In seinen Gedanken rührt zu finden, die 3 Kreuze auf Golgatha. Du wären 3 Kreuze auf Golgatha, und jeder eint hat eine besondere Bedienung. Und wer sein, was uns das von dir lernen will, davon. Lukas 23, 39. Aber der Übeltäter, einer, die da gehängt waren, lästerte ihn und sprach: Bist du Christus, so hilf dir selbst und uns. Da antwortete der andere, strafte ihn und sprach: Und du fürchtest dich auch nicht vor Gott, der du doch in gleicher Verdammnis bist? Und wir zwar sind billig darin, denn wir empfangen, was unsere Taten wert sind. Dieser aber hat nichts Ungeschicktes getan. Und er sprach zu Jesu: Herr, gedenke an mich, wenn du in dein Reich kommst. Und Jesus sprach zu ihm: Wahrlich, ich sage dir, heute wirst du mit mir im Paradiese sein. Und es ward um die 6. Stunde, und es ward eine Finsternis über das ganze Land bis an die 9. Stunde. Und die Sonne verlor ihren Schein, und der Vorhang des Tempels zerriss mitten in 2. Und Jesus rief laut und sprach: Vater, ich befehle meinen Geist in deine Hände. Und als er das gesagt, verschied er. So, was passiert hier? Um die 9. Stunde, um die 6. Stunde, so ungefähr ab Mittag, wenn das Rome Welt und andere Zeit ist, nicht so wie Israel, ist es auch bald Dienstag. So, das merkt uns gleich so ein Unterschied, aber jedenfalls dort wird es ungefähr mitten am Tag, wo es dann auf einmal ganz Dienstag wird. Die Sonne verlor den Schein, und das dort für 3 Stunden. Und was beweist Gott damit? Er beweist durch seine Allmacht. Und auch zum Teil, die satanische Finsternis soll nicht überwunden werden. Was finster wir, was düster wir, ne? Und Jesus sagt, ich befehle meinen Geist in deine Hände. So, das ist ein neuer Wort, was Jesus am Kreuz gesagt hat. Aber wir gehen nicht alle um das, was die 3 Kreuze ab Golgatha. Und das erste, sagt hier, das erste von der Macht der Sünde. So, wie ein Kreuz, du ticken sich dort nach Rüd, dort die Macht von der Sinn, du nach Ben wir. Von diesen anbusfertigen Schächer, die hat diese Macht von der Sinn nach. So, wir können sagen, der hat einen blind gemerkt. Dort wie ein Ding ist, dort er sich selbst nicht erkannt, dort. Und dort andere Ding, dort er in Christus und nicht in Radar sagt. Er hat die Gelegenheit, als Krieg zu gehen, nicht? Seine Stunde ging du auch auf, aber er konnte nicht erkennen, oder er nahm den Radar du nicht an. So, er wird blind. Er wird auch verstockt. Sein Hort wird verstockt. Das sagt du, er lastert. Und es steht dort, er beten dort, nicht dort, er lastern. Er hat dort im Sport. Und dann sagt er zu Jesus: Wenn du der Herr bist, dann halb die und auch uns. Jesus wurde han könnt, mit der Vollmacht vom Kreuz raufstehen und vorig, nicht so? Wo nicht gehindert haben. Hat die Allmacht hat er.
Aber da wird Kreuzeswerk, dann wird das Erlösungswort nicht vollbracht. So in dieser, die bleibt verstockt, und es steht, dass beten dat. So er verschmäht die neue Erradung. Gerade sagt, passiert je durch die Erradung, was nu auch lang verhalten wir, dass Jesus wird am Kreuz sterben. Das passiert nu, und dass wir vor am Kreuz Gott eine Gelegenheit, aber es steht dort dann, dort eine Erradung für seine soll wir das denke im Angesicht vom Tod nehmen. Und er nimmt die Gelegenheit nicht an. So wo ist das von dir? Sind von dir auch noch Menschen, die an das erste Kreuz gebunden sind? Wo dort noch so sind? Weil das ist unsere Einstellung, nicht so? Die Entscheidung bei diesen Mann wir nicht, sich für Jesus zu entscheiden. So dass wir eine Blindheit in seine Verstocktheit, in dass wir sehen, was du Ben hält, nicht so? Dort andere Kreuz, dort wir aber anders. Dort wir eine Macht des Glaubens. Das Schächer, was du tauscht, dort wir ein bußfertiger Schächer. Dort weit wie dort wir eine abreiche Buße, was hier deut. Und das wird nicht bloß dort, das wird ein offenes Bekenntnis. Er sagt, dass du klar rüht. Er sagt hier zu Jesus im 42. Vers, Herr, gedenke an mich, wenn du in dein Reich kommst. So Jesus wurde auch gestorben, er wurde im Himmel fahren, und er wurde für sein Recht anstehen, in die Gestalt des Schächer, des bußfertigen Schächer, und der andere Kant beim Kreuz. Er sagt, gedenk an mich. Hier sind vielleicht gar alle wieder abgeschrieben, was was gesagt haben, vielleicht auch ja, aber das ist nicht so wichtig, was wir klar finden können, ist seine Anstalt, nicht so, seine Hingabe, sein offenes Bekenntnis, in dort wir eine gläubige Bitte, so hat Glauben da an, in so eine Buße, in so ein Bekenntnis, in so eine Bitte, dort wirkt der Glauben, und dort ist von dir bei uns kriegt so mähnlich, nicht so. Und viele sind gerade mit diesen Schächer mit an gewasst, haben auch erkannt und haben zu Jesus gesagt, Herr, gedenke an mich. Oder wir erkennen, sagen, wie wir ein verlorener Sünder, wir nehmen das Opfer an, was du nicht passiert. Aber das welche dritte Kreuz, nicht so, das stund in dem Meer. Und dort nahmen wir der Macht der Liebe. Dort wir eine Macht von der Leib, was in das mittelste Kreuz wir. In 5 welche Sachen, was wir hier noch wollen Karten mit haben, ist, diese Leib schwieg Jesus zum Spott der Verachter. So dass wir Leib, dass er bloß schwiegen dort. Er bleibt bloß still. Er sieht nicht dreh. Und das sagt uns auch in Jesaja, dort still, als so ein stilles Lamm vor dem Scherer, nicht so? Ganz still, er lässt sich verspotten und er bleibt still für dort. Und zweites Ding wir, rat Jesus die siegende Sünder. All die, was am würden siegen, die würden kein empfangen. Und auf einer steht, sagt in der Schrift, wie sollen am siegen, solange zu finden ist. Was will uns dort lehren? Na, ein Tag, da war er zu lot sein. Da wird er nicht mehr in der Gnade sein. Und wir sollen nu diesen Rat sehen. Und das wird Jesus dort, heu Rat der Siegende. Aber auch den suchenden Schächer. Deshalb wird am Kreuz erkannt, die fang sich taub. Und Jesus verspricht um die vorste Verheitung, er sagt, du wirst mit mir im Paradies sein. Und drittens, Jesus bet Jesus für seine Feinde. Das sagt du, Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Ich kriege in diesem Aufschnitt, irgendwie kriegt er wieder, aber eine steht, hat ein Evangelium da durchgeschrieben, dass er bet für seine Feinde, er sagt, Vater, verjäfte auch. Die wollten gar nicht, was sie tun. Weil das zwar muss wir tun, dass Jesus wurde am Kreuz genäht worden, aber sie wissen noch gar nicht. Sie deuten dort für einen Aufschrift, sie wollen Jesus los sein, die sollte Zeit gehen, sie wollen nicht mehr mit den Hand, sie hatten Angst, dort würden andere König sein, die würden alle anders erführen, was sie gewandt und was sie wollen, so den wollen sie bloß Zeit. Und sie hatten gar nicht Ursache, wegen even die Rechte im Rechtshus, die Pilatus und die Kaiser, sie wissen nicht, was hat Jesus für Schuld.
Und ich nehme an, einer von diese Schächer waren vielleicht auch sein, du dich berammt warst, als Jesus verantwortlich war, dass sie auch waren, die hier haben, die fangen keine Beschuldignissen für Jesus. Und das einer Sache hier nu. Dieser hat nichts Ungeschicktes getan. Das Jesus hat nichts Unrechtes getan, und der hängt hier um Kreuz, kriegst es wie, und wie haben es verdient. So wie, sie beide haben es verdient, so der andere den anderen denken halten. Aber Jesus bet, für die, und sagt, Vater, jaft, vergib die Fien. So will wir auch von der an die Fien vergeben. Und viertens, der Glaube sorgt Jesus auch für seine Freunde. Om Kreuz sagt er, bei einmal zu Johannes, sagt er, kijk mal, du als die Mama. Kämmer die wieder am Dei. Jesus wird sterben. Und vielleicht hat er sich nach dem Wassermoten ziemlich durch gekämmert. Besonders die erste 30 Jahre, stelle ich mir so vor, wo er noch nicht so sehr in sein Amt treten dort. Aber nun sagt er zu Johannes, kämmer die am deine Mama. So er sagt für die Freunde. Und dann über das ganze, das größte Ding, uit Leib starb Jesus für die ganze Welt ihre Sinn. Dat wir nicht bloß durch die Sender, wo Jesus sagt, Vater verjaft euch, die wird nie gegenwärtig werden und am anchecken, was da passiert. Ne? Und von der sind wir hier alle zu gehen und von jedem ein von uns ist diese Möglichkeit auch. Für Jesus ist von jedem ein gestorben. Und so ein Leben, so ein Sterben, so ein Verschmähen, was am getan wird, in so ein Vertreten, so ein Verklung am war, bloß nur der ganz letzte Platz gestaltet, wo das geben können, kann ich sagen, für die Römer wir dort ein von der ersten Urteilen, was sie den Menschen können geben, zu dieser Zeit, wir das römische Reich über Israel, und das erste, was sie hier ausdenken können für einen Mensch, wie jemand Chritien. Danach bitten für die Stadt, die in Euwa, wo viel vorbeigereist wird. Und wie kann sein, Gott hat eine wunderbare Wahl gehabt, dass Jesus Krieg und so eine Feier, dann wird auch gefeiert. Dann wird auch gefeiert, die Passafest als eine Erinnerungsfeier von, dass sie aus Ägypten wieder rübergetragen, das Volk Israel. Und sie feiern das auch alle Jahre. Und Gott hat so eine wunderbare Wahl, dort zu beweisen. Da wurde ein Opfer passieren. Da wurde auch ein Lamm geschlachtet worden, nicht bloß zum Blut an den Fasten, an deren Puls zu strecken, sondern dass wir in Hebräer finden, ein Lamm für allemal. Und das, was Jesus tut, und er konnte alles aus Leib tun. Seine große Leib hält Jesus am Kreuz. Das wir in Reich gleich die Nähe. Das wir die große Leib, was am Kreuz halten. Und er kann hängen und lichtet dann nur an die Menschen. Würden sie das annehmen oder würden sie nicht? Und Gott sei Dank, die meisten von uns kann von der sagen, sie feiern vom Horten Karfreitag. Das ist eine wichtige Bedeutung, wo wir den feiern tun. Und ich glaube, das ist ganz reich, wenn wir uns dort eben zur Gewohnheit gemerkt haben, dass wir das einmal das Jahr tun. Aber wir werden nicht mehr in unserer Zeit vergessen, was Jesus für uns getan hat. Er ist der Radar, was alle Sinnen vergeben hat. Möge Gott sein Wort segnen, wer wir abstunden zum Beten. Gerechter, allweitender Gott, Gott im Vater im Himmel, der wir danken zu dir kommen für dort Ereignis, was von dir besonders an uns Hort lehen wird, wo unsere Gedanken sind gelangen worden, glaube ich, all von Tiris Morris in der Werk, habe ich all an die Passionswerk gedacht, wo die Lieden deits, wo die verspott wird, wo die gegeißelt wird und alle verschiedene Dinge. Aber Herr, wie sein, dass es eine große Sache, was passiert ist und was von der noch eine Geltung hat. Und das auch 2000 Jahre 3 sind, aber danach ist das ein ewiges Opfer, was passiert ist, dass von der die Menschen können dort im Glauben annehmen und dass wir von heute können Karfreitag feiern, so als wie Weihnachten feiern und auch so als wie eine Auferstehung feiern. Dass du sicherlich abgestoßen bist und dass dort auch noch ein Beweis wir von den Teufel ganz die Macht genommen zu haben, in den Täten darauf, dass wir auch können, erstlich von den geistlichen Tod abstoßen und nochmals abzustoßen für ein ewiges Leben. Du dank wir dir für, dass du dort den Weg abgemerkt hast, und halb, dass an Sündefeier es das kann,
een Segen zijn voor al die wat wie allem geloven zijn. En ook nog voor al die wat nog niet die angenomen haben, dat die krijgsamstelle vrijdag als dit worden als een ware gelegenheid nemen, die an te nemen en te zijn, du hast de zin aller betoeld, du hast dem Feind de Macht genomen, wie können in Siegreich het leven führen an die. Du dank wie die Frauen. Frauen und wieder um dienen Segen, auch für das weitere Wort, was wir wollen anhorchen und zu uns nehmen und nur mit deiner Kraft uitleven. Ja, von dort besonders. Und Frauen um dienen göttlichen Segen, auch Lied, was trüren dann, kriegt in diese Deel Verstorbene sind oder Kranke, sie sind es dort auch besonders dicht bei, die in Läden führen und dass sie auch können ihre Dinge an deine Hängen wenn du hast die Macht zu alles. Und wir danken dir nochmals, dass du der Errater bist und dass du den Weg aufgemerkt hast im Himmel. Wir freuen um deinen Beistand, Namen Jesus. Amen. Nummer 105. Dort auf Golgatha stand, eins sein Laut, graues Kreuz, steht sein Sinnbild von Leiden und Weh. Doch ich liebe das Kreuz, denn dort hing einst der Herr, und in ihm ist das Gottes Schätzen lebendig das graue Kreuz, bis ich Jesu erblick auf dem Thron. Ich will halten mich fest an dem Kreuz, einst erhalt ich dafür eine Krone. Dieses graue Kreuz von der Welt so verhöhnt, sieht mich wunderbar mächtig dich an. Ach doch dort Gottes Land, das vom Thron zu uns kam, für uns Sünder Genüge getan. Schätzen lebendig das graue Kreuz, bis ich Jesum erblick auf dem Thron. Ich verhafte mich fest an dem Kreuz, einst erhalt ich dafür eine Krone. Diesem grauen Kreuz bleib auf ewig treu, frage willig dich Schande und Fluch. Einstens ruft mich bei, wo ich ewig darf schauen, seine Herrlichkeit vor Gottes Thron. Schätzen lebendig das graue Kreuz, bis ich Jesum erblick auf dem Thron. Ich verhafte mich fest an dem Kreuz, einst erhalt ich dafür eine Krone. Nummer 87.
87. In Gethsemane dort in der Mitte nach Sturm wandert Jesus so müde.